Oh! Oh jemine! Also so eppis. Ich bin, glaub, eingeschlafen. Und dabei ist heute ein ganz besonderer Tag. Unsere Waldtiere machen nämlich ein grosses Fußballturnier. Alle Fußballfans machen mit. Und am Schluss gibt's sogar einen Pokal. Hoho, das wird spannend. Sie sind alle schon am Trainieren. Hoi zusammen, bereit fürs Spiel? Noch nicht ganz. Ich muss noch ein bisschen üben. Und, wem drückst du den Daumen? Daumen drücken, machst Witz. Ich spiele, denk mit. Was, du machst mit? Das geht doch nicht. Eichhörnchen können gar nicht shooten. Mal, weisst, wie gut. Ich zeig's euch an, ihr müsst nur schauen. Wolfi, stand nicht so lang umeinander. Los, verpflanz dich ins Goal. Geht's denn noch? Sicher nicht. Ich bin ein Wolf. Wir sind im Sturm, nicht im Goal. Und wie soll ich trainieren ohne gescheiten Goalie? Okay, wir wechseln ab. Du stehst ins Goal und ich tu schiessen. Nein, ich hatte die Idee gehabt. Darum wollte ich auch zuerst rankommen. Träum weiter, Lappi. Ich bin dran. Achtung, Freddy, pass auf. Musst schauen. Voll ins Kreuz. Hey, voll ins Kraut. Oh, was ist da? Ich habe. Oh! Oh nein, meine Brille ist fort. Oh nein, ohne Brille finde ich da gar nichts. Oh. Was macht Susle da? Vielleicht hätte sie gemeint, es sei ein Haselnuss gewesen. Eichhörnchen haben doch keinen blassen Schimmer vom Fußball. Was suchst du da? Meine Brille, können mir helfen? Geht nicht, sorry, gell? Aber wir müssen trainieren fürs Fußballturnier. Also ich habe mich auch angemeldet, aber ohne meine Brille sehe ich nichts. Du? Seit wann können Eichhörnchen denn shooten? Das ist doch. Cool, finde ich super. In dem Fall willst du ein bisschen mit uns Profis trainieren? Wirklich, Dörri? Psst. Was? Wir brauchen doch einen Goalie, du Löli. Das kann doch jeder, das ist Bubi einfach. Du gehst ins Goal. Okay für dich? Ja schon, aber ohne Brille, da sehe ich doch nichts. Easy peasy. Wir helfen dir nachher suchen. Wenn das Turnier anfängt, hast du dein Brillengestell wieder auf der Nase. Oh, was ist das? Oh, ein kleines Schätzchen für mich. Eine Brille, sehr schön. Die brauche ich gerade zum Fußball schauen. Pinky, mach ein bisschen. Ich will vorher noch trainieren. Ist ja gut. Maggie, der Wettbewerb fängt jetzt dann an. Ich gehe mich noch umziehen. Oh. Oh, Warte noch. Jetzt. Ich sehe einfach nichts. Achtung, ja. So, jetzt. Goal! Yeah! Ins Kreuz! Ich bin der Pokal! Komm wieder oben runter, Wolfi. Die hat ja keinen blassen Schimmer vom Fußball. Sonst kann ich es schon gut, ganz sicher, aber ich brauche doch meine Brille, sonst sehe ich doch nichts. Vergiss es, das ist reine Zeitverschwendung. Ob du jetzt eine Brille hast oder nicht, Eichhörnchen können doch einfach nicht shooten. Oh, genial, das Brilleli. Passt super zu der Perücke. Oh, da wird's einem schwindlig. Und sehen tue ich eigentlich auch nicht. Ah. Susi, was ist passiert? Ich kann nicht mitmachen. Ich habe meine Brille verloren und jetzt sehe ich alles nur noch ganz verschwommen. Verloren, sagst du? Ich Ich glaub's, ich weiß, wer sie gefunden hat. Putz dir die Nase und gang auf den Shooty-Platz. Du machst mit, ich verspreche es. Danke, Flappo. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, herzlich willkommen zu unserem Fußballturnier. Maggie, was machst du da? Ich tu Fähne. Wieso meinst du, bin ich auf dem Shooty-Platz? Was? Auf dem Shooty-Platz? Du bist vor deinem Haus. Was? Oh, das ist wegen dieser blöden Brille. Mit der sieht man rein gar nichts. Die gehört einer wegen der Susi. Der Susi, sagst du? Ah, hab ich nicht gewusst. Ohne ihre Brille kann sie nicht mitmachen. Oh je, dann bringe ich sie ihr per Express. Los, Wolfi, Wolfi, komm, zeig es! Los, gib ihm, Wolfi! Oh, jo! Und Achtung bitte, wir kommen zum nächsten. Einen großen Applaus für unseren Elli. Eins, zwei, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Achtung bitte, wir kommen zu unserer einzigen Teilnehmerin. Susi, bitte schnapp dir den Ball. Was hast du? Da! Du hast meine Beule gefunden. So gut, danke, Maggie. Ja, dann kannst du gerade anfangen mit dem Hindernislauf. Was? Zusle? Sie meint sicher, so eine Schuttiballe sei Genuss. Oh. Gut gemacht, Susi. Als nächstes musst du balancieren. Wir kommen spät, aber hoffentlich hat es Maggie rechtzeitig geschafft. Und jetzt noch zu unserer Königsdisziplin, zum Penaltyschiessen. Susi, du kannst dir einen Goalie auswählen. Ich glaube, ich würde gerne den Wolfi. Ich kann sicher nicht ins Goal. Der Freddy hat gesagt, es ist doch Bubi einfach. Ich will nicht. Aber... Hör auf jammern, nicht zum Glauben. Susi! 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 Jetzt Susi! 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 Danke! Was sagst du jetzt, Flapper? Findest du etwa immer noch, Eichhörnchen können nicht gut shooten? Da habe ich mich schön getauscht. Susi ist die beste Fußballerin der Welt. Es ist ja so. Jeder von uns verdient eine Chance. Egal, wie man aussieht oder wer man ist. Und denkt daran, bevor ihr über jemanden urteilt, lernt ihn zuerst kennen. Und dann merkt ihr schnell, jeder hat etwas, das er ganz gut kann. Auch wenn man es nicht gedacht hat.